Cora mag eh Hündinnen ja nicht. Als kastrierte Hündin ist sie da etwas zickig. Sie versteht sich mit denen schon, aber prinzipiell. Cora? Nein, Fahnen jagen wir nicht. Cora Pui ist es. Cora. So, ist es frei. So, Rubi, ist es wieder besser? Ich glaube, das ist kein Welpe. Die spielen nicht welchemäßig, wie du siehst. Die Cora ist auch robust. Die ist unproblematisch. Genau, Cangu, hier ist richtig bei mir. Das ist doch ein Feigling. Das ist doch ein kleines Baby. Zwar wie du, aber das ist doch ein Feigling. Taliya! Taliya! Das war's schon wieder.